In der Welt Ich lasse mein Gesicht auf Sterne fallen, Die, wie getroffen, auseinander hinken. Die Wälder wandern mondwärts, Schwarze Quallen ins Blaumeer, Daraus meine Blicke winken. Mein Ich ist fort, es macht die Sternenreise, Das ist nicht ich, wovon die Kleider scheinen. Die Tage sterben weg, die weißen Greise, Ichlose Nerven sind voll Furcht und Weinen. Ich lasse mein Gesicht auf Sterne fallen, Die, wie getroffen, auseinander hinken. Die Erfahrung hat sicher jeder einmal gemacht, Vor allem, wenn man das erste Mal in seinem Leben Vom Sternenhimmel überwältigt wurde Und sich so ganz klein und nichtig fühlt. Allerdings Sterne, die von dem Gesicht getroffen werden Und davon auseinander hinken, Das ist schon ein sehr schräges Bild. Die Wälder wandern mondwärts, Schwarze Quallen ins Blaumeer, Daraus meine Blicke winken. Der sich schwarz vom Dunkelblau der Nacht abhebende Wald Ist hier als Prozession von Quallen sehr anschaulich, Ein schönes Bild, das man auf keinen Fall missen will. Aber winkende Blicke! Es gibt keine übleren Reime, Als wenn man das Gefühl hat, Der Reim erzwingt das abgefahrene sprachliche Bild. Sterne, die hinken, und Blicke, die winken, Das ist, ich bitte um Verzeihung, richtig schlecht. Dazu noch gleiche Wortart in gleicher Satzstellung, Nämlich Verben als Prädikate am Satzende. Mein Ich ist fort, es macht die Sternenreise, Das ist nicht ich, wovon die Kleider scheinen. Auch das ist wirklich überzeugender Ausdruck Für dieses Unendlichkeitsgefühl, Das einen gleichzeitig so klein macht. Daß da etwas ist, wovon die Kleider scheinen, Daß die Kleider ihre Träger wie einen Schein an sich haben, Anstatt daß der Träger die Kleider als einen Schein trägt, Der das Eigentliche selbst verbirgt. Ein interessanter, lyrisch wirksamer Gedanke. Wenn es nicht schon wieder das Prädikat am Ende des Satzes wäre, Auf daß sich wieder später ein solches reimen wird. Die Tage sterben weg, die weißen Greise. Daß Tage weiße Greise sind, die einem wegsterben, Sie also schon alt sind, bevor man auch nur auf die Idee kam, Etwas daraus zu machen, ist sicher auch eine sehr eindrücklich formulierte Erfahrung. Aber passt das hier hin? Der Zusammenhang wird jedenfalls nicht hergestellt, Aber er kann ja assoziativ im Leser entstehen. Stören tun daran nur die übereifrigen Assonanzen mit »ei«, »Reise«, »Kleid«, »Scheinen«, »Weiß«, »Greis«, »Weinen«, Die alle sprachlichen Bilder dieser Strophe unter Generalverdacht stellen, Daß sie nur dieser eifrigen Klangspielerei zu verdanken sind. »Ich-lose Nerven sind voll Furcht und Weinen«, So ausgesetzt der Unendlichkeitserfahrung finde ich mein Selbst, Wie ich es von mir gewohnt bin, nicht mehr in mir wieder, Und das erfüllt mich mit Furcht. Das vermag dieser letzte Vers zu sagen, Allerdings wird das Bild immer abstruser, was ja auch faszinieren kann. »Ich-los«, »Das geht«, wurde schließlich in den Versen zuvor vorbereitet. »Ich-lose Nerven«, nachvollziehbar, Es bleibt ja nichts als das unmittelbare Gefühl. Das Bewusstsein, so behauptet diese Wendung, versagt. »Ich-lose Nerven sind voll Furcht.« Die Schraube wird so langsam etwas überdreht, Aber man kann sich immer noch etwas darunter vorstellen. Die reine Furcht angesichts der Unendlichkeitserfahrung. »Ich-lose Nerven sind voll Furcht und Weinen«, Das ist eine Drehung zu viel. Die Verselbstständigung der Nerven wurde schon am Anfang des Verses ausgedrückt, Und zweimal wird gewissermaßen in dieselbe Kerbe gehauen, Ohne daß das Bild wirklich stärker wird. Und dann auch noch zu guter Letzt ein recht banales Verb als Reimwort. Angesichts dieses Gedichts versteht man Rilkes exzessiven Gebrauch von Enchantements, Die einen, wenn man das Gedicht nur hört, Geradezu verzweifelt nach den Reimen suchen läßt, Die oft genug von den unauffälligsten Wörtern An den unauffälligsten Stellen innerhalb eines Satzes getragen werden. Inhaltlich ist das Gedicht aber doch so eindrucksvoll, Daß ich Lust habe, seine Nachdichtung zu wagen. Eine Diskussion über das Ergebnis, Das schon aus Pietät gegenüber dem Verfasser des Originals Keinen Anklang finden darf, Würde vielleicht wenigstens etwas an Vergewisserung darüber geben, Was denn ein gutes Gedicht ausmacht. Gelöst ins blaue Meer der Nacht, Der Wald ein Heer von schwarzen Quallen, Gelöst in Sternen mein Gesicht, Der Nacht laß ich's entgegenfallen. Getroffen geben die Sterne Raum, Mein Ich macht eine weite Reise Und löst sich in den Sternen auf, Ich lose Nerven weinen leise. Ich gebe zu, Der hysterische Ton des Originals, Der ja auch was eigenes hat, Ist verloren gegangen.